Guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute Mozzarella-Brett. Also was benötige ich für Mozzarella-Brett? 400 Gramm Mehl, 100 Milliliter Wasser, 30 Milliliter Öl, 50 Milliliter Milch, ein Ei, halbe Teelöffel Zucker und halbe Teelöffel Salz und eine Hefe. Also 7 Gramm trockene Hefe kann sie nehmen. So, gucken Sie mal, der habe ich jetzt hier, der Teig ist ja gemacht worden mit die Knetmaschine. So, kann sie jetzt per Hand machen, das ist auch nicht schlimm. So, der Teig ist ja fertig, kann sie jetzt rausnehmen, aber Teig muss ja ein bisschen locker sein, nicht so fest. So, lassen Sie in eine andere Schüssel circa 1,5 bis 2 Stunden. Lassen Sie jetzt ganz bisschen also Pause machen oder stehen lassen, meine ich. So, nach die 2 Stunden sieht er so aus, also sehr, sehr gut geworden. Ja, nehmen Sie jetzt eine Backform und erstmal jetzt Teig nehmen und rollen Sie so breit. Ja, gucken Sie, wie ich mache. So, rund erstmal machen. So, ein Backblech und ein bisschen Öl schmieren, weil ein Brot muss ja nicht kleben unten. Also ein bisschen, also nicht so viel, sondern ein bisschen Öl. So, jetzt kann sie jetzt die Brot auf ein Backblech drauf tun. So, jetzt ein bisschen, also langsam ein bisschen breiter machen, so circa so 32 Zentimeter. So, und oben schmieren so Eigelb. Nur Eigelb. Nehmen Sie ein Messer und überall so erstmal die halbe und dann Viertel und dann machen Sie jetzt Achtel, Viertel ist das oder so heißt. So, gucken Sie mal, wie ich die Einschnitte machen, also gucken Sie. So 8 Teile habe ich gemacht. So, da in Einschnitten machen Sie jetzt Mozzarella rein. So, also gucken Sie, wie ist das, habe ich gemacht. So. Die sieht ja sehr, sehr gut aus. So, jetzt vor 10 Minuten kann sie
in den Backofen reintun. Vor 10 Minuten kann sie die Backofen anmachen auf 220 Grad und die Brot kann sie Viertelstunde drin lassen und muss ja oben so richtig braun und richtig, also locker nicht brennen lassen, sondern so golden braun sein. Und dann ist die fertig. Dann wünsche ich guten Appetit. Bitte meine Sender abonnieren. Danke.